63 Christi Heng, es weerd Zeit mit Musik verwendt. Es spölen für eich die 16er Moor. Es heert heit Lieder aus früherer Zeit und manche Odern sind schon von heit. Des Wienerlied geht sicher net verlor. Der Patrick spölt die Harmonika, der Klausi zupft auf der Gitarr. Alles packend spölen wir noch den Werner Schär. Die Quetsche klingt heit super fein, die Kontra pumpet hintendrein. Uns Gesang, der klingt jetzt aa schon recht human. Drum, Leideln, grüß eich, servus, küsst die Händ. Es weerd Zeit mit Musik verwendt. Es spölen für eich die 16er Moor. Es heert heit Lieder aus früherer Zeit und manche Odern sind schon von heit. Des Wienerlied geht sicher net verlor. Jawohl. Grüß eich, servus, küsst die Händ. Jetzt muss ich mal die Begrüßung vornehmen, weil das obliegt stets dem Gast bei uns. Herzlich willkommen bei der Pawlatschen Nummer 214. Jawohl, heute aus Eibesthal im Weinviertel beim Patrick daheim. Danke für die Gastfreundschaft. Es ist mir eine Ehre, dich als Gast hier zu haben. So. Das hast schön gesagt, das hast schön gesagt. Freue mich, ja. War schon Weltklasse-Auftakt, wir waren schon essen. Ich hab gut gespeist, haben wir zu Mittag, ja. Ja, ja. Der Roland Sperk war dabei, weiß ich nicht, ob er schon da ist. Der Tascha ist schon da, beziehungsweise der Roland auch da. Jawohl. Jawohl. Und da haben wir uns beim Wirten einmal eingefunden für eine harte Besprechung. Ja, die klingt mit. Bin ich schon tierisch am Urwaschen, aber ich glaube, es stört nicht im Mikro, ich glaube nicht. Ich werde Abhilfe schaffen. Ja, steck was rein, steck was rein. Und da haben wir uns also quasi beim Wirten gleich mal gemütlichst zusammengesessen und da eine harte Besprechung geführt. Mit dem Roland natürlich speziell. Speziell bezüglich des Wienerlied-Festivals Landpartie am Köllernberg im August und natürlich auch über den Fanclub. Den ersten offiziellen, also nicht den ersten, den offiziellen Fanclub der 16er Buam und wie wir seit heute klargestellt haben, nicht nur den ersten, also den offiziellen Fanclub, sondern the official international Fanclub der 16er Buam, die 16er Partie. Tadellos. Passt. Macht sich auch besonders schön natürlich am Schaut natürlich jetzt super aus, ist aber natürlich wirklich die einzige Lösung, die mir jetzt eingefallen ist, glaub ich. Was soll man machen? Was soll man machen? Das noch ganz kurz. Anhängen. Ja, passt schon. Ganz kurz, ich lass einmal durchrennen die Kontaktdaten vom Roland Sperk, meldet euch bei ihm. Unbedingt. Wenn ihr Lust habt, beim Fanclub der 16er Buam dabei zu sein, die 16er Partie, so wird's heißen. Und ja, meldet euch und wenn ihr Lust habt, auch irgendwie euch ein bisschen einzubringen, schreibt es dazu per WhatsApp oder per E-Mail an den Roland. Und wenn einer sagt, ja, das ist mir zu gach, da weiß ich nicht, Roland, keine Ahnung, ihr könnt es uns auch schreiben und wir leiten es einfach an den Roland weiter. In diesem Sinne, so ganz große Freude. Patrick, wolltest du irgendwas sagen, Wichtiges? Wichtig eigentlich nicht, aber also, derweil noch nicht. Also, die wichtigen Dinge kommen noch heute. Die kommen noch. Pass auf, geschwinder Blick in den Chat. Der Raffi ist da, Matthias Mariacher. Ja, gleich, warte mal, den Ludwig Sass begrüßen wir, Susanne Fabra, Werner Wichtig, der Ed von Schleck ist da, jawohl. Walter Longauer, endlich, heute schaff ich's. Heute erstmals live dabei, der Pawlatschen ist ja immer nachgeschaut. Absolut, leiwand. Ja, Alter, das taugt mir, dass du dabei bist. Herzlich willkommen. Natürlich, wie es bei uns üblich ist, auch jeder Pawlatschistinger, der erstmals sich im Chat da irgendwie erkenntlich zeigt, erkennbar macht, der wird von den Pawlatschisti im Chat auch ordentlich begrüßt mit einer orgigen Rote Achteln. Natürlich. Heißt es Walter Longauer herzlich willkommen, auf dass er öfters live dabei sein möge. Ja. Ich hoffe, das geht sich aus. Jawohl, der Wolfgang ist da. Landtag Stromer Markus aus Rheinhessen. Oder Mittelhessen? Mittelhessen. Sicher? Ja, sicher bin ich mir auch nicht jetzt. Fix nochmal erst. Es ist nicht so leicht, es ist nicht so leicht. Großartig. Der Schraube Matthias ist da, Magnus Sterzinger, grüß di Gott, Natascha Sperk sagt, jawohl, also mei Film, Natascha und Roland, wir freuen uns auf einen schönen Abend mit euch. Ja, sowieso. Sowieso, wir freuen uns auch. Matthias Gerold ist da, der Uli Slonek aus Helsinki. Servus, Uli, immer dabei, freut mich. Markus Volker, jawohl. Markus Volker, Peter Brachtl, vom Kaiserstuhl grüßt er. Ich kenn en Herzogstuhl in Kärnten. Da gibt's en Herzogstuhl. Mit der Kaiserstuhl, der Kaiserstuhl. Wird der net aus der Hofburg? Wird der da net vom Sessel quasi? Ja, was weiß man? Vom Sessel, vom richtigen Sessel. Ja. Die Hette ist da, Michael Unger. Fritzl Stadtgruß, unser Grand Seigneur, natürlich, ganz klar. Landtagsstürmer Markus, Alfred Schwarzer ist da, grüß euch. Jawohl. Sind beim Robert dem Goscherten mit der Honda. Wünsche allen einen schönen Abend. Jawohl. Was haben wir? Die Momo M ist da, grüß di Gott. Servus. Der Adi Rehberger und die Nathalie aus Mödling. Ja. Jawohl. Alexander Hauser, Christian Sommerauer, jawohl. Christian Sommerauer ist ja gar nicht weit weg von da. 1 Minuten. Klausi mit 3 Promille im Weinviertel, sagt der Christoph Acker. Servus, Christoph Acker. Noch nicht. Noch nicht. Das wird schon werden. Franz Brandwein, Maggie Pemberton, ach ja, das ist ein Wahnsinn. Da geht's zu, ganz leibend. Der Jofzi ist da, habe die Ehre beieinander, jawohl. Servus, grüß dich. Jofzi, Maba ist da. Na, bitte, jetzt müssen wir da bald. Mittelhessen. Weiß ich eh? Ja, da, schau, ja, haben wir eh gewusst. Warte, ich war sich nicht sicher. Haben wir eh gewusst. Schau. Ja, ja. Und da geht's schon zu. Walter Langauer wird begrüßt mit Achteln. So schaut's aus. So gehört sich das. Und jetzt? Wie? Und jetzt muss sich der Patrick bemühen. Jetzt muss ich mich bemühen, ja. Bitteschön. Bitteschön, gerne. Kamerakind Patrick live dabei, weil es geht darum, dass wir was zum Trinken kriegen. Jawohl, so ist es. Ich geh zum Kühlschrank. Jawohl. Na, bin neugierig, ob das da überhaupt übertragen wird. Wahrscheinlich wird's. Wahrscheinlich nicht, ne? Nein, es stockt schon. Es stockt, aber es tut sich was. Es tut sich was. Nein, man sieht's. Die Milchler stehen. Ja. Hat schon. Hat schon an Wein oder Wasser. Heute gibt's Gspritzten. Der Gspritz hat immer Saison. Da war ein kleiner Ofen, nicht wahr? Jawohl. In einem anderen Raum, also da gefrieren wir uns in alles schon, aber da, Hauptsache draußen ist warm. Hauptsache draußen ist warm. Ach, so ein Blödsinn. Jawohl, Patrick, einmalig. Einmalig. Heute gibt's einen Gspritzten. Da schau her. Da schau her. Ja, das hat eine Perforations-, ah, da. Ja, das ist so einer, was da, das ist so eine EU, weißt du? EU ist schon. Da hat sich wer was überlegt. In der EU. Das ist immer gefährlich, wenn sich wer in Brüssel was überlegt. Meistens müssen wir das ausbaden. Franz Brandwein, Servus an alle Babblatschisten und Babblatschisterrinnen. Jawohl. Einmal. Bin derzeit unter 122 erreichbar. Christian Sommerauer. Jawohl, der Kenner weiß natürlich, der Kenner weiß, die Feuerwehr. Die Feuerwehr, das haben wir gelernt. In der Volksschule hab ich das schon gewusst. Bis heute können das nicht viele nicht sagen. 122 ist die Feuerwehr, 133 die Polizei, 144 die Rettung. Was da Leute Schwierigkeiten haben. Ja. Na? Kann man nichts machen. Ja, die Feuerwehr. Also, die Feuerwehr. Kaiserstuhl ist eine Region quasi in Westmittelbaden. Da schau her. Also quasi in der Thermenregion. Meine Lieben, sehr zum Wohle, Klaus. Prost zum Wohl, danke schön, zum Wohl, Prost. Wohl. Gspritzt hat immer so, gerade die Schnapsglasl, sehr gut. Wie schaut denn das aus da? Ja, vor allem, wenn nur eins da steht, gell? Ja, ja. Ja. Jetzt, also ich trink das jetzt, weil sonst tut er mir immer. Was tut das da dauernd? Das ist störend. Drinnen. Das stört die Leute da erst. Das stört. Wollen wir was spielen? Na, freilich. Was willst du spielen? Was kannst du? Tja, ja, das ist die Frage. Der ist frech, erst der. Ja, der Raffi war einer der Ersten in der 16er Partie im Fanclub International. Genau. Official, ja, International. Genau, ja, genau. Genau, einen Schluck nehmen. Schau, der Matthias Gerold macht schon, das ist eine gute Idee. Zum Peter Bartl: Gibt's nicht auch Wein dort? Muss dem Bub mal eine Flasche schicken. Ja, Matthias Gerold, das Problem ist, eine Flasche schicken zahlt sich gar nicht aus. Nein, das ist eigentlich der ganze Versand viel zu teuer. Ja. Also mindestens mehr. Ja. Ab einer Kistn zahlt sich's aus. Reden wir offen und ehrlich, ne? Ja, ganz offen. Ganz offen. Wir sind koscher, das ist wieder. Ja, was heißt, der Roman 69 Mudel. Jawohl, Gesundheit. Bravo, Roman. Servus. Zum Wohl. Was reißt ma noch an, Patrick? Wir haben schon länger. Wieso ist das jetzt da oben? Die Trinkqualität hat sich schon runterreguliert wieder. Oi. No. Oi. Also zwischen Buckliger Welt und Weinviertel ist nicht viel Unterschied, glaub ich. Nicht viel Unterschied, ja. Wieder Zeit, dass da das Glasfaser kommt da zu mir. Ja, wer weiß, wann das kommt. Was reißen wir an? Kann sich noch um Jahre handeln. Nein, nein, es ist, also nächstes Jahr haben wir's da, hoffentlich. Ja, ich sag dir was, ach so, ja. Ich weiß auch nicht, wann es. Ich weiß einmal nicht, was. Kann noch ein bissl dauern, das Ganze. Ja. Ja, ich nemm noch mal einen Schluck, ich schau mal einen Schluck. Der Rudi Korbes ist auch da, schau da was an. Der Rudi, servus. Bitteschön, ja. Ja. In Meidling, in ganz einem kleinen Häusl, ist Wirtshaus zum goldenen Kranz. Ein heimliches Altwiener Beisl, dort gibt es kein Feinzeug, kein Pflanz. Es heißt, dass die gemütlichen Wiener vom heutigen Tanz nix verstehn. Und dort kann tanzen mer jetzt lernen, nur wienerisch und doch hochmodern. Beim Wirt zum goldenen Kranzl tanzen mer moderner Tanzl. Das kennen die alten Leut, uns passt die neue Zeit. Bei uns im siebten Himmel tanzt mer den neuen Schemel. Der ist, das ist kein Pflanz, so soll der Tanz. Gar lustig ist dort wie am Kirchtag, man braucht dort kein Smoking, kein Frack. Man tanzt ohne Rock und mit Viertel, man braucht keine Stiefel aus Lack. Die Köchin, die Blade, die Anna, tanzt a wienerisch Fesch, voll Harmonie. Mim Würstel und mim Graner und singt do des Gstanzl dazu. Beim Wirt zum goldenen Kranzl tanzt mer moderner Tanzl. Das kennen die alten Leut, uns passt die neue Zeit. Bei uns im siebten Himmel tanzt mer den neuen Schemel. Er ist, das ist kein Pflanz, das alte Tanz. Jawohl, der Werner Schemel. Großartig. Sehr gut, einmalig, einmalig. Schau, die Achteln fahren ein, ich danke euch vielmals. Schau, mein Munkelein ist auch dabei. Grüß dich Gott, servus. Die Uschi Paula ist auch da. Ja, ui. Der Peter Brachtl hat schon gesagt, hab mir sagen lassen vom Feinsten, der Wein. Werde ich angehen. Ja, das, so war's ja nicht gemeint, aber ich mein, natürlich, ja, ich mein, ja, bevor wir streitert werden, ja, das natürlich, das, ja. Wir werden ja nicht nein sagen, nicht? Da sind wir vielleicht bös nachher, nicht? Also, na, das, ja, also, aufeinander. Nein, das machen wir nicht. Schau, der Walter Langer, wie wär's mit der Wampen, hab ich von euch gelernt. Na ja, da werden wir die Wampen machen. Für den Walter machen wir die Wampen. Sicher. Gar kein Thema, das werden wir gleich angehen. Schau, die Achteln fahren, jawohl. Was hab ich? Kein Gläser und Glöckchenklang, sagt der Georg Scheurer. Ja, stimmt, Glöckchen ist ja im Studio. Ist im Studio, Donau fehlt, ne? Gläserklang, ja, können wir schon. Können wir schon, aber es ist halt. Heute ein Spritzen, ja, ist so. Aber nichtsdestotrotz Das ist gut. Ist natürlich ein guter Hinweis mit Gläserklang, weil Georg Scheurer, ein Urfan der 16er Buam, möchte ich fast sagen, Hat, wann? Am Samstag, glaube ich. Ich weiß es nicht mehr, ich hab ihm erst gestern gratuliert, aber ich weiß, dass es vorher war. Freitag oder Samstag? Am Samstag. Ich glaube am Samstag. Freitag. Nein, ich weiß nicht. Ich bin mir sicher am Freitag, ja, ganz sicher. Ah, ja, am Mittwoch haben wir gesagt, übermorgen. Übermorgen, in 2 Tagen. Am Freitag hat er gehabt seinen Purzeltag. Ich mein, einen würdigen natürlich, also ich sag nur so, er ist keine 20 mehr. Würdigen Geburtstag und natürlich wollen wir ihn heute hochleben lassen. Natürlich. So hab ich versprochen. Und das natürlich geht auch wiederum nur in Gemeinschaft mit euch. Barbara Tschistingers, haut eine bitte für den Georg Scheurer eine Orgie an Rote Achteln zu seinem Geburtstag. Möge er lange gesund und glücklich sein und zufrieden sein und noch, ja, einfach nur sein Leben genießen. Und wir werden bald wieder einmal auf ihn anstoßen, gemeinsam mit seiner Frau, mit der Brigitte, aber das dauert noch ein paar Tage für die goldene Hochzeit. So ist es. Aber jetzt einmal alles Gute, Georg Scheurer, zum Geburtstag. Mein Lieber. Von uns und von den Pawlatschis. Alles Gute, mein Lieber. Zum Wohle. Und ich mein, ein ganz ein Leiwender. Ja. Der Brandl war beim C&A und hat mir acht neue Hemden gekauft, weil ich in die alten nimmer reinpass. Mir kennt's halt auch, mei Wampen. Wieso ist die Figur etwas aus dem Leim geraten? Na ja, mein Gott, na, das kann passieren. Wir kennen das. Wir kennen das. Aber wir werden jetzt natürlich auch die Wampen spielen zu Ehren von unserem Georg Scheurer, weil da passt's auch, muss man ganz ehrlich sagen. Aber, Georg, du kannst natürlich reinschreiben noch ein Wunschlied von deiner Seite. Und wenn wir's kennen, spielen wir das sogar. Aber jetzt einmal in Verbindung mit den Achteln, die jetzt reinkommen für dich zu deinem Geburtstag und auf dass du lange gesund und glücklich und leiwand bleibst, spielen wir jetzt einmal die Wampen. Das ist einmal, das ist kein Fehler. Beim Scheurer Georg Das passt einmal. ist das wirklich kein Fehler. Genau so ist es. Wann d'Leit in Grinzing bsoffen san, do dan se glei renommieren. Do fangen se glei zum Aufstehn an, zum Schwindeln und zum Liegen. Was sie net san, was sie net han, für mich san se arme Hund. Ich sag ihnen glei, was ich hab, und des hat seinen Grund. Ich hab a Mordstramm Wampen, die zeig ich gerne her. Und wann ich net die Wampen hätt, wär ich schon Millionär. Ich hab a Mordstramm Wampen, ja, die kosten Schippe Geld. Und wann ich net die Wampen hätt, hätt ich auf der Welt eine Villa am Meer, ein Rolls-Royce mit Chauffeur, zwei Diener und a Kammerfrau, die ganze Woch blau. A Jagd draußen im Wald, a Wein, des mir gefällt, aber net einmal um noch viel mehr geb ich mei Wampen her. Wann ich dann aufs Finanzamt geh, da trifft mich glei der Schlag. Da legen se doch a Zettel hin, bitte mit 45 Fragen. Vermögen, Erbe, Grundbesitz, Geschäft und Inventar. Aber ich druck da fest den Bleistift auf und schreib aufs Formular. Was hab ich noch? Ja, pass auf. Ich hab a Mordstramm Wampen, die zeig ich gerne her. Und wann ich net die Wampen hätt, wär ich schon Millionär. Ich hab a Mordstramm Wampen, ja, die kosten Schippe Geld. Und wann ich net die Wampen hätt, hätt ich auf der Welt eine Villa am Meer, ein Rolls-Royce mit Chauffeur, zwei Diener und a Kammerfrau, die ganze Woch blau. Juhui! A Jagd draußen im Wald, a Weiberl, des mir gefällt, aber net einmal um noch viel mehr geb ich mei Wampen her. Jawohl! Bravo, Walter, für diesen Wunsch und natürlich bravo, Georg Scheurer. Georg. Unser Schurli. Jawohl. Und natürlich auch alles Gute unserem Franz Brandwein mit seinen neuen Hemden. Acht Stück an der Zahl, ja. Braucht man, braucht man natürlich. Ja, mindestens, mindestens. Ich spreche aus Erfahrung. Der Stream stockt, sagt die Christi. Hängt's nur bei mir, sagt der Michael Unger. Nein, bei mir stockt, aber bei mir stockt nix da. Oi. Oi, oi. Am Zeiserlwagen wünscht sich der Georg Scheurer. Was ich, am Zeiserlwagen? Die Landpartie mit Zeiserlwagen, ne? Die Landpartie mit Zeiserlwagen, ja. Haben wir auch schon lang nicht gespielt, das ist richtig eigentlich, ja. Doch, natürlich. Machen wir natürlich. Eine Studie hat ergeben, sagt der Edwin Schleck, dass in den letzten 10 Jahren mehr Leute verhungert, als wie platzt sind. Ja, das is aber eh. Das is aber eh a gscheite Überlegung. Ich glaub, es war der Ofen, glaub ich. Ich mein, ich bin ja da net daheim, ich hab nur geschaut, ob vielleicht eventuell eh alles richtig geschlossen ist beim Ofen, weißt du? Ja, was soll sein, in meiner Verwirrtheit kann's sein. Dass das Feuer außerspritzt. Zum Beispiel. Ja, ich glaub nicht. KTM-Junkies am Stand, jawohl. Jawohl, jawohl. So, was haben wir gesagt? Die Landpartie. Die Landpartie mit Seiselwagen als Wunschlied vom großartigen Georg Scheurer. Es ist in C-Dur. C-Dur kann ich. Wie fesch war's und lustig in früheren Jahren, sind Werner am Sunntag aufs Land ausgefahren. Kein Radl, döff, döff und kein Gestank von Benzin, kein Mensch und kein Viecherl war hin. Am Seiselwagen war die ganze Bande beieinander. Zum Essen haben's mitgeführt ein Kriegsproviant. Zum Aufladen haben's braucht noch fast a Stund. Familie samt die Katzen und die Hund. Zuerst der Hausherr und g'ne Frau, dann der Gradeltrager Blau, seine bessere Hälfte auch, dann der Bierfassüberschlauch. Aa sei Alte war dabei, Kinderstucker, 10 klein, der Friseur kieft noch Brigitte, hängt am Trittbrett wie a Schneck. Am Bock mit der Rehwieselnasen sitzt vorn der Herr Hofmusikant. Er tut auf sein Posthändel blasen, ein Liedl, das jedem bekannt. Da gibt's a Gaudi und da wird's gemütlich sein. Da gibt's a Gaudi und da wird's gemütlich sein. Jawohl, so schaut's aus, a Gaudi muss sein, mein Lieber. So ist es. Searching for the Keys, da. Ich dacht, das hast bald alle Tonarten durch, nicht? Aber na, ein paar haben noch gefehlt, aber nicht mehr viele. Da bin ich wirklich auf die eigentliche Tonart zurückgesprungen. Spät aber doch, babalatschistische Grüße aus Dienten am Hochkönig, Isabella M. Jawohl, beste Grüße an die Kordel M. Vulgo. Jawohl. Na? Ja. Franz M. Na, erst vor lauter Schmäh für den Kordel vergiss ich den wirklichen Namen, ja. Die Hymne des Wienerli-Festes im Weinviertel, genau so ist es. Am 24. August. So schaut's aus. Jawohl, ganz genau. Was haben wir da noch? Pass auf, seid so lieb, wenn du aufs Heimgehen vergisst. Auch die Rehberger, ja. Das ist eine gute Idee. Ja, die Chrissy sucht's mit Aktualisieren, ja. Aber bei uns dürft's hinhauen irgendwie. Aber es läuft bei mir hier und ich bin hier nicht im Internet, sondern ich schau da übers Internet vom Handy und das rennt ohne Stocken da. Also ja, ja, eben, na, denke ich mir. Du, pass auf, jetzt haben wir noch, das müssen wir uns merken einmal. Wo ist unsere Daniela? Das ist eine gute Frage, Chrissy 1220, wo ist die Daniela? Weil die müssen wir ja auch noch hochleben lassen. Ja, vielleicht hat's auch grad ein Internetproblem. Weil ich glaub, geschrieben hat's, wir sehen uns, gell? Wir sehen uns, ja, ja, ja. Und der Jofzi meint, spielt sie auch reine Instrumentalnummern, zum Beispiel zum Bleistift. Als Kahlenberger dürfe. Siehst du, das hab ich schon lang, das könnten wir uns einmal anschauen wieder. Ja, spielen wir auch ein paar. Ein paar Nummern haben wir. Ja, ja. Aber Lena-Marsch, alte Werner-Marsch. Ja. Du, wir könnten aber mal einen Lena-Marsch wieder machen. Haben wir auch schon lange nicht gespielt. Pass auf, was aufs Heimgehen vergisst, machen wir einen Lena-Marsch? Machen wir instrumental einmal, ja, machen wir einen Lena-Marsch. Das weiß ich nur nicht. So, Lena-Marsch und die, was aufs Heimgehen vergisst. Ja. Machen wir einen Lena-Marsch für den Jofzi? Jawohl. Warte, du musst einen Schluck nehmen vorher. Naja, man arbeitet ja auch schon länger zusammen, nicht wahr? 30 Jahre feiern wir heuer, ja. Ja. Bin schon am Anschlag. Bist du bereit? In F is er, gell? Jawohl. Ich hab's noch sicherheitshalber. Ja. So schaut's aus. Aufnahmereif, ne? Wo wir schon lange nicht gespielt haben, von mir aus. Also, du, aufnahmereif, apropos. Apropos, a schönes Stickel. Anton Pischinger. Ich war da schon wieder aufnahmereif, bitte. Trink ich auch noch was vorher. Jawohl, jawohl, weil mittlerweile die Daniela Schlögl hat das Building betreten. Jawohl. Das freut uns in mehrfacher Hinsicht. Erstens, weil sie unsere Principessa ist, der Paula Tschiesninger. Zweitens, weil die hat definitiv gestern Geburtstag gehabt. Und ist ein bissl verspätet dran, weil's eben a Bierflaschl ist aus dem Kühlschrank geflogen, das hat sie erst wegwischen müssen. Und das, nehme ich an, wird wahrscheinlich der Ackerl dort unautorisiert falsch reingegeben haben, nachdem er, wie wir heute erfahren haben, anstatt an unseren Videos zu arbeiten, ist er nach Steyr gefahren und hat dort den Geburtstag mitgefeiert mit der Daniela. Gut, haben wir gesagt, ist in Ordnung, darf sein. Ist entschuldigt natürlich. Ist absolut entschuldigt. Im Gegenteil, es ist sogar hoch erwünscht, dass er das gemacht hat, und wir werden natürlich unbedingt jetzt im Nachhinein auf die Daniela anstoßen, weil heute mit dem Kaffee, das war ja kein, ist ja, kann man ja nicht anstoßen. Das zählt ja nicht. Und natürlich selbstverständlich auch wiederum, liebe Paula Tschiestingers, ich weiß, heute ist ein bisschen fast inflationär, na, das ist wenn die roten Achtel, aber es ist so heute, ne? Das Ehre, wem Ehre gebührt, haut's rein bitte eine orge rote Achtel für die Daniela Schlögl zu ihrem, sie hat's heute eh auch gesagt, daher dürfen wir sagen, zu ihrem 40er. Haut's rein, endlich ist sie eine erwachsene Frau. Willkommen im Club. Auf dich, Daniela, zum Wohl, Prost. Sehr zum Wohle. Alles Gute. Ui, ui. Ja, aufpassen, müssen wir nicht ausschütten. Und natürlich, Daniela, darfst du auch ein Liedl wünschen. Einfach kundtun, aber jetzt spielen wir eh vorher noch die, was das Hanky vergisst. Was das Hanky vergisst. Ja. Voll schön, sagt der Jofzi, Gern haben wir das gespielt. Bitte sehr gerne. Bei mir hängt der Stream, beim Ackerl auch, da schau her. Bei mir rennt jetzt, sagt die Chrissy, ja. Das kann, ja, wahrscheinlich, entweder liegt das jetzt an YouTube per se, also scheinbar bei uns, bei den meisten rennt's. Ja. Oder Internet, was das ist. Schau, da scheinen die Achteln für die Daniela. So gehört sich das. Jawohl. Jetzt einmal, wenn du so angefragt bist und Daniela. Christopher Acker schreibt da, aktualisiert, jetzt geht's wieder. Also es liegt nicht an uns. Ja, nein. Nein, nein. Es ist beruhigend natürlich. Ich meine, es liegt eh selten nicht an uns. Das ist eh Eben, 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 ja. Jawohl. Also reißen wir mal an. Wunderschöne Nummer. Weißt du, von wem die ist? Auswendig? Nein, weiß ich jetzt nicht auswendig. Soll ich nachschauen? Soll ich nachschauen? Bitte schau nach, ja. Das interessiert mich jetzt. Interessiert mich nämlich auch jetzt, ja. Ich glaube nämlich, dass ich das schon, das ist schon. Das ist ein Kölbl? Ja, kann sein, Edward. Ja, Edwin Kölbl könnte leicht sein. Mir raubt nichts mehr, weil es ein Kölbl ist. Ja, könnte schon sein. Pass auf, Liederliste. Liederliste. Ach Gott, jetzt ist da wieder, ne, siehst du, jetzt geht das da wieder nicht. Wo haben wir's denn? Sobotka, ja, nein, P. Sobotka und den Textdichter weiß man nicht. Okay. Das habe ich nämlich tatsächlich, das war wirklich spannend. Ja, ja, dann ist das Sobotka noch. Ja, ein Sobotka hat das geschrieben und der Textdichter ist nicht der Sobotka, das weiß man. Aber nicht bekannt, ja. Aber nicht bekannt, das ist ganz interessant. Also, weil ich habe in der Volksmusikdatenbank reingeschaut, Lieder, der AKM, nicht bekannt. Beim C-Berich reingeschaut, tatsächlich nicht bekannt. Nicht bekannt, ja. Ja. Nichtsdestotrotz. Nichtsdestotrotz. Ich schaue noch gerade, nicht, dass ich die Daniela versamm, das muss ich nicht. Daniela, warte noch ein bisschen, ja. Jawohl. So, „Die Wannst aufs Heimgeh vergisst“ von Sobotka. Wannst aufs Heimgeh vergisst, weil daheim niemand is, stütz dein Kopf in die Händ, denk an deine vier Wänd, wo der Herrgott im Winkel auf di oba schaut. Jedes Bild an der Wand is dir lieb und vertraut. Wannst aufs Heimgeh vergisst, weilst allein do bist, sei net traurig und mach dir nix draus. In der heutigen Zeit, da gibt's viel ärmere Leit. Drum sei glücklich, du hast dein Zuhaus. Irgendwo versteckt in einem Winkel sitzt ein alter Mann ganz in der Karg, ganz verlassen dort auf seinem Fleckerl, denn er traut sich heute gar net heim. Weil beim Wirten, ja, da hat er immer sehr viel Freund um sich, die freundlich sind. Doch daheim, da sitzt er in seinem Zimmer und der Zuspruch mutterseelenallein. Da sagt ihm zur Sperrstunde ein Freund, der's ehrlich und gut mit dir meint. Wannst aufs Heimgeh vergisst, weil daheim niemand is, stütz dein Kopf in die Händ, denk an deine vier Wänd, wo der Herrgott im Winkel auf di oba schaut. Jedes Bild an der Wand is dir lieb und vertraut. Wannst aufs Heimgeh vergisst, weilst allein do bist, sei net traurig und mach dir nix draus. In der heutigen Zeit, da gibt's viel ärmere Leit. Drum sei glücklich, du hast ein Zuhaus. ich es aa das erste Mal gehört eigentlich von Stadlmayr-Gruppe. Ja, na, definitiv, genau, da kenn ich's aa her. Ja. Geht fesch, muss gehn, meint der Rudi Korbes, ja, wenn ma aa noch einebringen. Ja, der Walter Longauer kannte ich noch nicht, schreibt er, na, leiwand. Daniela Schlögl, schau, Liederwunsch ist heute schwierig, bin so unentschlossen. Ne, schreibst halt zwei eine. Ja, ist ja. Ja, sicher, oder drei. Ist ja kein Problem, ja, ja. Du kannst aa wünschen, was du willst, mir spielen ja, was mir wollen, nicht? Das bringen wir schon hin. Jawohl. Das ist die Zeit, sagt die Chrissy. Jetzt kommen erst einmal die besten Jahre. Genau, bravo. Was hat sie denn geschrieben? Dankeschön, das mit dem Erwachsenwerden muss ich mir noch überlegen. Na ja, Daniela, mit 40. Du, du. Entschuldige. Ja. Ich mein, unter 40 bist du ja noch kindlich. Ah, kindlich eigentlich, ja, ja. Neben uns, nicht? Neben uns. Wir sind über 40 und noch immer Buben. Gut, wir werden allerdings Buben sein. Wenn wir mit dem Stock bereits gramgebeugt daherkommen, werden wir immer noch die Buben sein, ja. Da werden sie mal sagen, wenn sie uns eingraben, werden sie sagen, in dieser Gruben, da liegen die Buben. Ne? Jetzt und bei die Ruben. Ja. In dieser Gruben und bei die Ruben liegen jetzt unsere Buben. Genau. Und am Grabstein wird draufstehen: Schau nicht so deppert, mir liegen aa lieber am Strand. Ja. Genau, so ist es. Jawohl. Vogel am Baum machen wir auch noch auf jeden Fall. Walter Longauer machen wir gern, jawohl. Ja, gut, ja. Daumen nicht vergessen, sagt der Georg Scheurer. Jawohl, Daumen auf, unbedingt, Freunde. Fesch muss gehn, müssen wir uns merken, die Daniela Schlögl wird sich schon noch was einfallen lassen. Ja, dann machen wir dabei, Fesch muss gehn. Im Potpourri. Machen wir Potpourri. Warte mal, warte mal, warte mal, warte mal. Das ist im B. Fesch, weißt du was, das könnte man bei den Schrammen hinten anhängen. Schrammen tut's. Ja, ist ja gut, davon machen wir das erst. Bleiben wir im B und bleiben wir im B und das machen wir weiter, ja, genau. Und dann quasi so nach dem Motto, dam, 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 fesch muss gehn, was, oder? Der Klassiker vom Klaus. Ram, da, da. Jetzt weiß ich ja, was gemeint ist. Ja, eben. Ja, die Häuselfrau, jawohl, Häuselfrau machen wir. Schau, die Chantal schaut zu, Lila aus der Steiermark. Kommt grad frisch vom Videoschnitt direkt in die Pawlatschen. Einmalig. Bravo, Chantal. Leiwand. Vogel am Baum wär super, sagt der KTM-Junkie, ja. Pass auf, nur, dass wir uns das jetzt merken. Und den muss ich einen Schluck nehmen, das ist so viel. Das ist so viel. Das ist sehr zum Wohle, mein Lieber. Prost auf euch. Pass auf, fangen wir an mit der Häuselfrau. Mit der Häuselfrau, weil's die Daniela ist. Und dann Vogel am Baum. Und dann machen wir ein Medley, wo Fesch muss gehn vorkommt. Am Schluss. Jawohl. Oder? Ja, machen wir das so. Ich mach einen Wechsel jetzt. Nimm einen Wechsel. Mach einen Wechsel. Die Häuselfrau, auch gewünscht von der Susanne Fabrer. Ja, das ist eh gut, weil der Susanne Fabrer haben wir das, glaub ich, letztes Mal sogar versprochen, dass wir es heute spielen. Ja. Gott sei Dank ist es jetzt gewünscht. Wir hätten schon wieder vergessen zum Schluss, wir Falloten da, gell? Nein, hätte man nicht. Das ist ja. Glaubst du nicht? Nein. Ich glaub schon. War uns schon eingefallen, war uns schon eingefallen. Ja, ja. Also beim Ackerl und bei der Chrissy hängt immer wieder der Stream, aber bei den anderen scheinbar nicht. Nein, da auch nicht. Also ich verfolge das ja da. Nein. Schade. Ja, ja. Ich bin im Anschlag, ich bin im Anschlag. Hoppa! Sie kennt alle, die jemals am Friedhof dort waren. Künstler und Hakler, Generaldirektoren. A jeder tut sie freundlich grüßen, egal ob's groß oder klar müssen. Dafür haut ma ihr was ins Kerberl rein, ja, bei der Zenzi hört ma gerne. Mei Schatzerl is a Häuselfrau am Friedhof in Stadlau. Die Handschuh gelb, des Schierzerl blau, mei Zenzi, ja, mei Zenzi aus Stadlau. Sie kennt alle, die jemals am Friedhof, und Kosi hat's gern. Fröhlich tut sie d Häusl putzen, weil ma will se ja schließlich benutzen. Dafür haut ma ihr was ins Kerberl rein, ja, bei der Zenzi hört ma gerne. Auf geht's, Herr Kapellmeister, jawohl! Eins, zwei, zwei! Mei Schatzl is a Heislfrau am Friedhof in Stadlau. Die Handschuh gelb, des Schierzl blau. Mei Zenzi, ja, mei Zenzi aus Stadlau. Anstrengend. Jawohl, gell? Anstrengend, so flott. Sehr anstrengend, ja. Alle Achtung, alle Achtung. Des erste Wunschl für die Daniela erfüllt. Natürlich, wenn die Daniela einen zweiten Wunsch frei hat, muss man natürlich auch sagen, hat auch unser Schurli, der Georg Scheurer, auch einen zweiten Wunsch frei. Natürlich. Is einmal ganz klar. Ja. Die Rucklerei. Also am Wetter, es kann natürlich schon, na ja, gut, aber so arg. Es schüttet ja hier auch. Bei uns geht was weiter, nicht nur bei euch. Wir suchen schon das Gleichgewicht. Könntest du es bitte spiegeln? Sabrina, Robert, Alfred. Ja, ui, müssen wir uns merken. Wart einmal, machen wir natürlich. Wart, müssen wir uns noch eins merken, jetzt wird's eng. Aber ich hätte da immer wieder kurze Aussetzer. Aber in der Schweiz geht's halt manchmal gemütlich zu. Ja. Ruckelt schon gscheit, sagt der Ed von Schleck auch. Was ist los, Klaus? Bist zornig auf die Zenzi? Na, ich hab mir gedacht, ich mach einmal eine künstlerisch wertvolle Interpretation. Ludwig Sasser, da hin und wieder hängt's kurz. Also doch einige. Doch einige. Ja. Der Ed von Schleck ist entspannt, liegt in der Badewanne. Das ist aber Wödl. Matti Autamegg is auch da, jawohl. Liegt sicher am Wetter, sagt der Franz Brandwein. Also die Musik spielt, aber das Bild steckt. Na gut, dann ist nicht so schlimm. Wenn blöd ist, wenn der Ton Wenn der Ton hängt, ne? Hängt, ja, ja, genau. Ja, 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 stockt schon sehr heute. Schrauber sagt das auch. Ja, Christoph Acker gibt auf. 10. Mai sehen wir uns live bei der Serafin, das wird klasse. Jawohl, Alfred Schwarzer, Weltklasse. Bei Matthias Gerold läuft's fast ganz flüssig, ja. Aber daran siehst du dann eigentlich, dass es wirklich jetzt nicht vom Ausgangssignal liegt, sondern scheinbar jetzt wirklich an YouTube von der Verbreitung oder irgendwas, oder? Na ja. Ja, ja, der Tadl ist nicht der Einzige, der Peppi, der badet. Ja. So, Patrick, hast du jetzt die Lieder gemerkt, alle? Nein, hab ich mir nicht gemerkt, aber das werden wir schon zusammenbringen. Das Vogel am Baum kann ich mich erinnern. Gleichgewicht. Das Gleichgewicht war zum Schluss jetzt da, das letzte, was es war. Ja, und dann eigentlich Fesch muss gehen, das Potpourri. Ja. Ja, genau. Das könnte man eigentlich ans Vogerl dranhängen. Ja, warum nicht? Warum nicht? Fangen wir mit dem Vogerl an. Ja, fangen wir mit dem Vogerl an, jawohl. Bist du bereit? Immer. Ich sitz auf der Wiesn, ein Großalm im Mai, die Box san zerrissen, ich find nix dabei. Ein Schmetterling fliegt mir um die Nasen herum, ein Fink frisst ein Fliegl, aber ich pfeif nicht drum. Und da denk ich nicht einmal mehr dran. Ich fühl mich so frei wie ein Vogel am Baum. Da kommt ein schönes Deerndl am Waldweg daher, ja, da spring ich vor Freud, was brauch ich schon mehr? Zwei ganz schön fest in die meinen hinein, als sagen sie, möcht ich deinige sein. Aber nach ein paar Busserln sag ich, geh schön heim. Ich bin lieber frei wie ein Vogel am Baum. Papageno, du bist bereit? Jawohl. Dann lass es zwitschern. ist der Winter vor mir, so glaas ich da gar net, gehört er zu mir. Da mach ich noch einmal die Augen fest zu, seh ich wieder vor mir die schöne Natur, denn draußen im Grünen, da war ich daheim. Ja, da hab ich mich gefühlt wie ein Vogel am Baum. Du bist bereit für den Nachschlag? Jawohl. Fischen muss gehn, sonst hat das Leben keinen Wert net. Fischen muss gehn, der Mensch ist doch kein Pferd net. Seid's net fad, heit muss a Stimmung eine, oder tut eich um das letzte Gerstl leid. Das gehört so. Schenkt's eich ein, Prost, nix, auf was mer gern haben, denn so jung wie heit kommen mer nimmer zusamm. Jawohl, so schaut's aus. Ein bissl ein harmloser Schluss, aber ja. Das ist ganz ein harmloser Schluss. Man kann nicht immer, man kann nicht immer, ne? Ausklingend quasi. Man kann nicht immer tun, wenn man nicht sicher war, nochmal weiterspielen, gell? Jawohl. Jawohl. Schau her, aber jetzt ist es so, weil zum Beispiel hab ich gelesen vom Isabella M. Am Hochkönig passt alles. Ja, da siehst du, das ist halt, ja, entweder hängt's am Wetter, Internet, wie auch immer, aber also es geht scheinbar nicht von da, nicht von uns aus, ja, sonst könnte es ja nirgends, also könnte es dort, ja, aber beim Peter Bachtl hakt's auch. Ja, ich glaub, dass es allgemein heute irgendwo bei YouTube da in Europa irgendwo was, oder was weiß ich eigentlich, ja. Wo bin ich denn da jetzt? Ihr seid ein Wahnsinn, sagt der Walter Langau, ich danke dir schön. Danke dir, Walter, danke, danke. Ja, jetzt eskaliert's, der Pater gibt Vollgas, sagt der Ed von Schleck. Ist heute wirklich schon fast wie verhext. Es hängt nicht nur der Stream, auch der Klaus beim Text. Da hab ich ja gar nicht gehängt jetzt, oder? Hab ich gehängt beim Text? Aber ich mein, normal, ich häng aber bald einmal beim Text. Da hängt seltener der Stream. Schau, die Achteln, danke schön. Letzter Gerstl für die Danke, Chrissy, danke, Bravo, Vogel und Quetschen, danke schön. War Chrissy, der Heukleine. Der Heukleine, der Heukleine, Schmattis für die Musik. Ja, dann schau, bei Matthias, da hängt's auch stark. Schau da vielleicht nach. Ja, ich weiß auch nicht. Wie gesagt, aber bei uns, es dürft schon. Na, weil bei vielen funktioniert's ohne Probleme, nämlich. Eben, eben. Ja, ja, ja. Auf jeden Fall, meine Lieben, ich hab mir erlaubt einzublenden einen Hinweis für Schmattis. Wenn euch die Musi taugt, haut's was ein in den virtuellen Hut. Der wird jetzt herumgereicht. Und ja, per PayPal oder einfach Überweisung könnt's uns was reinhauen. Ein kleiner Betrag, ein großer Betrag, wie's euch beliebt. Lasst uns auf einen Spritz ein oder lasst uns auf ein Essen ein oder lasst uns auf ein Wochenende ein. Also alles, alles ist eine ganz große Freude. Alles ist gut. Und eben, ja, für die Musi. Ich danke schön. Natürlich findet ihr die Daten auch in der Videobeschreibung unter dem Video. Daher, ja, ich danke euch schön für euren Dankeschön. Ja, dann nehmen wir gleich einen Schluck. Nehmen wir gleich einen Schluck. Auf euch sehr zum Wohle, meine Lieben. Zum Wohl. Jawohl. Prost, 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 auf euch, Dankeschön. So, das Gleichgewicht haben wir jetzt noch, gell? Gleichgewicht haben wir noch, ja. Das blende ich wieder aus, ist er da. Mal hängt's bei mir auf dem Laptop, aber nicht auf dem Smartphone. Sitze nur in der Wohnung, habe oft PC und Phone. Kann dann zweimal Daumen hoch. Bravo, Maggie. Das ist natürlich Strategie. Das ist strategisch sehr günstig. Ja, ja. Jawohl, jawohl. Einmalig. Na gut, Patrick hat sich, ich muss morgen noch einmal ansehen, ich versäume ja heute die Hälfte. Na, wirklich blöd, aber ja. Das ist blöd, ja. Wir können nichts machen. Ich schau grad bei mir da und das läuft aber gut. Nein, nein, sonst tät's ja bei anderen auch nicht rennen, ne? Da müssen jetzt, wenn, dann bei alle, wenn's von uns aus ginge. Was generell, das kennen wir eh, das kennen wir eh, nicht? Alles funktioniert, sagt die Uschi Paula. Munkeleit sagt, also in Wien, Donaufeld, rennt alles reibungslos. Okay. Wie gesagt, ja. Aber gut, das passt dann, gutes Gleichgewicht dazu eigentlich. Ne? Aber jetzt sind wir wirklich in Eiweißtal, ne? Ja, stimmt eigentlich, ja, stimmt. Das ist wirklich ein Weinviertel. Für das sind wir eh noch gut beieinander eigentlich. Ja, bin ich, schön. Ich geh gmietlich heim, da steckt mer wer am Darm. Herrgott, na, was hab ich gflucht, was a Bsoffener auf der Gasse sucht. Da hat der laut geplärrt: Was suchen S' auf der Erd? Da hab ich diesem Grobian erklärt: Ich such mei Gleichgewicht auf alle Viere, weil anderscht find ich's net, na, na, das gspier ich. Ich hab's bestimmt noch gehabt vor einer Stund. Jetzt gröll ich ummetum als wie a Hund. Ich such mei Gleichgewicht, das brauch ich wieder, sonst haut's noch jeden Schritt mich wieder nieder. Und wann ich's gefunden hab, zahl ich en Liter Wein. Aber Patrick, fangt er dann wieder an, die Umeinander-Grölerei. Na, das is net schön, die Leit glauben, ich lern gehn, weil ich auf alle vier umrutsch, wie ich mei Krawatten lutsch. Da kommt ein alter Mann und schreit so laut er kann: Jetzt ziehen die Leit die Hund wie die Menschen an. Ich such mei Gleichgewicht auf alle Viere, weil anderscht find ich's net, na, na, das gspier ich. Ich hab's bestimmt noch gehabt vor einer Stund. Jetzt gröll ich ummetum als wie a Hund. Ich such mei Gleichgewicht, das brauch ich wieder, sonst haut's noch jeden Schritt mich wieder nieder. Und wann ich's gefunden hab, zahl ich en Doppler Wein. Fangt er dann wieder an, die Umeinander-Grölerei. So schaut's aus in Eiweißtal. Jawohl, jawohl. Nicht wirklich, nicht? Nicht wirklich. Nicht wirklich? Schmattis ist unterwegs und danke, Alfred Schwarzer, ich danke. Dankeschön. Ja, da haben wir sich einen Schluck ein. Ist mir ganz klar. Sofort einen. Für jeden Schmattis, der angekündigt wird, sind wir nicht. Vom Sound nicht schön, aber wir meinen's ernst. Ganz ernst, ja. Ja. Ja, die Chrissy sagt schon, 1 Kilometer von mir entfernt beim Klaus zu Haus läuft's reibungslos. Bei mir hängt's schon wieder echt wieder, ja. Das ist aber wirklich, das hängt vom Mast noch. Das ist wirklich ein Mast zum anderen. Das kann tausend Unterschied sein, ja. Wie ich auch hier bemerkte schon einmal, nicht? Ja. Frühstücksfernsehen. Richtig. Bei unserem. Oben am Berg hat alles funktioniert. 2 Kilometer. Ich hoff, dass wir morgen nicht auf den Berg rauf müssen. Hoffentlich, ja. Also wir hegen die Hoffnung, dass wir morgen die Morgensendung von da ganz normal reibungslos ummebringen. Aber es ist wieder eine Herausforderung, weil es ja zwei Streams sind. Es geht ja auf YouTube und auf Facebook. Und ja, das ist natürlich so eine Sache, das braucht natürlich auch mehr Bandbreite, ja. Wer nicht weiß, wovon wir sprechen, Montag bis Freitag, jeden Montag bis Freitag, werktags um 9 in der Früh gibt's eine Morgensendung mit den 16er Buam. Machen wir jetzt jeden Tag, die sind in der vierten Woche. Vierte Woche bereits, die Zeit vergeht, das ist unglaublich. Ja. Is er jetzt? Is er jetzt? Die Chrissy verabschiedet sich, ja, Chrissy, ja, tut mir leid. Ja, das ist klar. Ich versteh die, ja, ich versteh's. Ja. Ich kann das auch nicht leiden, ich versteh. Ich versteh das. Ja, auch das ist schad, Chrissy, aber ja, mit besten Grüßen. Aber vielleicht morgen in der Früh, ne? Vielleicht morgen in der Früh. Georg Scheurer schreibt, ein Handy geht, PC stottert im 20. und das Bild ist grieselt. Ja. Aber es ist lustig, dass es auf, ne, wahrscheinlich braucht ein Handy weniger. Wahrscheinlich, ja. Keine, ich weiß nicht, so stellen wir es halt vor, ne? Weiß auch nicht wirklich. Ich weiß es auch nicht wirklich, ja. Montag bis Freitag. Jeden Montag bis Freitag. Ja. Das ist, na ja, weißt du, wie es ist. Daniela Schlögl hat gemeint, zum 40er passt „Meine Bana“. Dann werden wir das machen. Werden wir das machen? Da werden wir das machen. Da werden wir das. Was soll ich sagen mit meinen 46? Ja, was soll ich sagen? 47. Oh, was soll ich sagen mit meinen 49? Im April. Ist bald. Ist bald, bald, ja. Sehr bald, ja. Am 18. April hab ich 49 Lebensjahr. Und dann, das wird nächstes Jahr ein Festl geben, mein Lieber. Wirklich? Ja, schon. Ah, nein, ich hab geglaubt, also, das hängt davon ab, wie viel. Ich kann mich noch an einen 40er erinnern von dir. Nein, aber das hängt davon ab, wie viel Schmartis mir einkriegen. Da möchte ich schon eingeladen werden. Bei was willst du eingeladen werden? Bei der Trauerfeier? 50 Jahre. Traurig wird's nicht, das weiß ich schon. Das wird nicht traurig werden. Ich weiß nicht. Kann mich noch an einen 40er erinnern. Hab ich dann gefeiert? Ja, sicher. 40er? 40er hab ich gefeiert. 40er haben wir gefeiert. Naja, ich nicht. Vor 9 Jahren. Ich nicht. Ich nicht. Großartig hat er gefeiert. Nix hat er gewusst. Ich nicht. Ich hab ihn eingeladen zu mir, damals in Lenkbachl noch daheim. Wir haben gesagt, wir haben einen Auftritt an dem Tag, am Nachmittag. Spielen wir bei mir draußen im Wirten, im Lenkbachhof, eine Geburtstagsfeier spielen wir. Haben wir gespielt, bei mir daheim, ja. Also ich nicht. Also, aber liebe Freunde haben aufgespielt, weil es war eine Überraschungsfeier für ihn. Und er hat wirklich bis zum Schluss nichts mitbekommen. Nicht einmal beim Einpacken. Weil da muss ein Festl sein. Da, weil 90 Prozent von den Autos hätte ich eigentlich kennen müssen, aber auf das hab ich nicht geschaut. Ja. Schau, da steht der Ford, der Ranger vom Walter. Ja, alles möglich. Nein, alle Autos von meinen Brüdern, alle Autos hätte ich, also 90 Prozent von den Autos hätte ich kennen müssen. Hab ich eingepackt, dann hab ich schon die Musik gehört, was ist da los? Am Anfang hab ich noch zu meinem Unkel gesagt, ich weiß nicht, schau, da muss heut ein Festl sein. Weil da ist nie so, da stehen nie so viele Auto. Aber das ist uns gelungen damals. Das ist echt gelungen, ja. Ja. In der vierten Woche, das sind 10 Prozent, Franz Brandwein, bravo. Bravo, Franz Brandwein, ist ein Wahnsinn. Ja, etwas schlecht, es wird ein YouTube, liegt auf jeden Fall. Schönen Gruß von der Traude und mir, Schmattes kommt, Rudi Korb. Rudi, danke. Ich danke dir schön. Jawohl. Na gut, pass auf, dann reißen wir an. „Meine Bana“. Müsst ihr nicht nachlegen, fragt die Susanne Faber. Nein, nein, müssen wir nicht heute. Müssen wir nicht, müssen wir nicht, sagt er. Das reicht jetzt auf jeden Fall für den Rest des Abends. Also. Werden wir sehen. Gott sei Dank gehen wir bald ins andere Zimmer. Da friert man ja an da. Ja, nein, was kann man nicht vorstellen. Furchtbar, furchtbar. Von Kälte keine Spur hier herinnen. Ich mach das schon irgendwie. Ich werd's schon überstehen. Bist du bereit? Ich bin, was ist denn das überhaupt? Ich fang das an. Hast du geschrieben? In C? Ich weiß, in C und dann ist in F, glaube ich, gell? Nein, in G. Oder was? In F, in F. Oder? In G. Dann machen wir's genauso. Na, gut. Wann ich zu meim Doktor geh, tun mir alle Knochen weh. Der sagt mit seim Doktorgrad, das ist altersadäquat. Und solang ich noch was gspür, leb ich noch gleichgültig wie. Deprimiert durch die Medizin, hab ich heut noch einen Termin. Himmel fix, ich gspür die Banen, dass ich glaub, ich muss schon wanen. Allweil tut mir alles weh, wann ich zu meim Wirten geh. Mit die altgedeenten Knochen komm ich langsam angekrochen und ich schaff mit letzter Kraft noch den Weg zur Gastwirtschaft. Dort jedoch, es ist ein Wunder, da geht auf einmal alles unter, was mich grad noch gstierlt hat, und ich fühl mich gleich kommod. Drei, vier Glaserl oder mehr stellen mei Gesundheit wieder her. Und ist dann das Wirtshaus aus, da geh ich pumperlgesund nach Haus. Meine Frau macht Frühjahrsputz und sie pfaucht, seit so was nutz, macht ein Arbeitsdefizit wett und hilft beim Putzen mit. Nimmt den Besen und kehrt auf, Putz die Fenster runter rauf, schmeiß den Mist weg, doch ich schau sterbenskrank zu meiner Frau. Himmel fix, ich spür die Baner, dass ich glaub, ich muss schon weinen. Allweil tut mir alles weh, wann ich zu meinem Wirten geh. Mit die altgedeenten Knochen komm ich langsam angekrochen und ich schaff mit letzter Kraft noch den Weg zur Gastwirtschaft. Dort jedoch, es is ein Wunder, da geht auf einmal alles unter, was mich grad noch gestirntelt hat, und ich fühl mich gleich kommod. Drei, vier Glaserl oder mehr stellen mei Gesundheit wieder her. Und is dann das Wirtshaus aus, da geh ich pumperlgesund nach Haus. So schaut's aus. So schaut's aus und nicht anders, jawohl. WC-Bild schärft sich wieder, Georg Scheurer bringt den Chili rein. Jawohl, meine verehrten Herren Künstler und alle Mitleidenden an den Empfangsgeräten. Bravo, Harry, schneller Fante. Jawohl. Harry, grüß dich Gott, servus. Ja, wir schauen schon länger alt aus. Ja, das stimmt, aber eh. Wer schreibt das? Wer Ja, na, wer, der Harry. Na, wer sonst? Es kann nur der Ackerl oder der schneller Fante sein. Alfred Schwarzer meint aber, Min 23, exzellente Verbindung. Ja, bei der Uschi geht's ja auch, nicht? Also ja, ja. Eine Verheerung an die Arsenalanrainer. Bravo, Franz Branntwein. Schau da was an. Wir spielen, spielen, spielen. Ich meine, da gibt's ja, müssen wir mal Zeit einmal spielen. Pause einlegen mal. Heute sind wir fleißig am Spielen. Na. Ja. Aber wir haben, ja, außerdem hab ich ja quasi austrunken. Ah, der Entzug, das ist Wahnsinn. Aber Freunde, wir müssen heute mit euch was besprechen, weil wir haben schon wieder eine Idee geboren. Wir haben heute schon wieder eine Idee geboren. Großartige Idee geboren, muss ich sagen. Und zwar, wie die meisten von euch wissen, haben wir ja vor, Die frische immer. Tu da deine auffrischen. Da haben wir ja vor, dass wir die Daschler-Konzerte in diesem Jahr mitschneiden und aus den Highlights dieses Jahres beim Daschler quasi eine Live-CD gestalten. Die Idee geht sogar, bitte, danke vielmals. Ein Live-Doppelalbum soll das Ganze. Ich mein, wenn man nicht so viel Lieder, vielleicht reicht eine normale Sache. Man wird sehen. Aber auf jeden Fall eine ordentlich leibende Live-CD vom Daschler wollen wir da produzieren. Und da haben wir gesagt, wir schneiden mit. Jetzt haben wir das erste Mal schon mitgeschnitten. Und jetzt haben wir dann gesagt, na, wir müssen natürlich diese, Entschuldigung, Prost, ja. Ich wollte nur einen Schluck nehmen. Na ja, na ja, lass mich auch. Darfst du, kein Problem. Und da haben wir gesagt, da wollen wir, also da müssen wir ja dieses Material sichten. Jetzt haben wir gesagt, na ja, so ein Daschler-Konzert, sagen wir jetzt einmal 3 Stunden. Plus, minus, plus eher. Eher plus, ja. Ne? Und haben wir also jetzt dann als Datenlage da. Und na ja, wenn man, das musst du ja anhorchen. Also sprich, gut, jetzt haben wir das dann schon mal, jetzt haben wir dann schon mal das reduziert, haben wir gesagt, wir können ja eigentlich die Moderationen, mitunter so lustig oder leiwand sie auch sein mögen, aber die können wir ja ausschneiden. Ja. Und dann, also das geht ja optisch, sieht man das ja ganz gut bei so einer Audiospur, ja, dann weißt du eh, nicht? Also auf gut Deutsch. Da wird geredet, da wird geredet und da wird gespielt, da wird geredet, da wird gespielt und so weiter, nicht? Genau. Ja. Also es lässt sich relativ einfach, lassen sich die Lieder ausschneiden, also haben wir dann, sag ich jetzt einmal, pro Daschler, so, ich weiß ja nicht, fünf, wie viele Lieder werden das sein? Ne, mehr, ne, fünf, 30, ist ja wurscht. Mehr, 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 ja. Nein, das sind mehr. Das ist ja wurscht, sagen wir 30 bis 40 Lieder. 40 sind das sicher. Und die haben wir jetzt da liegen. Da haben wir gesagt, die müssen wir uns ja anhorchen. Das kostet Zeit und hin und her. Und da haben wir dann gemeint, das machen wir vielleicht wirklich einmal im Monat, weil man, da müssen wir uns eh quasi 3 Stunden anhorchen. Weil wenn wir da zusammenwarten, das packen wir dann nicht. Das wird zu viel der Kost auf einmal, muss man ganz ehrlich sagen, ja. Dann sin mer auf 40 Stunden. Ich mein, auf einmal geht's eh net, net? Aber dann liegt es und dann, bis das wieder gemacht wird. Daher haben wir gesagt, wir machen das einmal im Monat, machen wir das. Ja. So. Und jetzt dann haben wir gemeint, das ist aber eine super Idee, sagt der Franz Brandwein, jawohl. Der Harry ist nur frech. Harry, Harry, mein Freund, der ist. Highlights aus Sendung mit Rückzeit. Ich mag aber seinen Schmäh, wa? Das ist ja. Was für ein Schmäh? Das ist ja kein Schmäh, das ist ja kein Schmäh. Könnt von mir sein, weißt du? Ja, ist ja wirklich Wahnsinn. Ja. Gefällt mir. Aber, naja, auf jeden Fall haben wir jetzt dann gesagt, ja gut, das machen wir. Und jetzt haben wir aber beschlossen, also ich glaub, dass wir, wir sind das schon durchgegangen, ob das technisch möglich ist, das schaffen wir. Es geht sich aus, ja. Es ist machbar. Jetzt werden wir die Einzellieder rausholen von so einem Ding und werden einmal im Monat uns treffen. Und dabei werden wir uns filmen und nicht nur filmen, sondern wir machen einen Livestream. So schaut's aus. Das ist dann der 100. Livestream der Sechzehner Bua mit der Woche, aber ist ja wurscht. Wir haben ja Zeit, wir haben sonst nichts zu tun, ne? Das passt schon. Aber warum, wir müssen es eh machen, wir müssen es uns anhören. Warum Livestream? Weil wir gesagt haben, das entscheidet dann die, die beim Livestream dabei sind, nicht? Und mir hören, hört sich das dann mit, also das können wir schön machen. Mir hören das, ihr hört das und mir gehen so durch und dann entweder ist es interessant für diejenigen, und schon, wenn wir, was wir ausscheiden oder befürworten. Eins muss ich sagen, es wird schon ein bisschen vorgefiltert sein, der Livestream, was wir euch vorspielen, haben wir auch besprochen. Nein, nur die Lieder da mal. Die Lieder, ja. Also viel mehr da mal nicht, weil außer wir merken, wenn wir den Livestream, es soll dann so anrennen, wenn wir den Livestream gemeinsam alles hören, die Aufnahmen anhören und es uns zwar gefällt, dann nummer schon nicht, weil das schon dreimal verspielt ist, fünfmal der falsche Akkord oder was ist, dann brechen wir's gleich ab. Na ja, na klar. Aber es ist ja interessant für den Zuhörer, Zuschauer, warum wir den Nummer jetzt zum Beispiel nicht ausschließen. Gleich einmal ausschließen, nach die ersten drei Takte manchmal, ne, vielleicht so. Klar nicht, oder weiß ich. Aber es gibt dann zum Beispiel einige Dinge, wo man sagt, nein, ich weiß nicht, stört's oder stört's nicht. Genau. Und der eine sagt ja, der andere sagt nein. Und da kommt's dann ihr ins Spiel und werd's einfach mitkommentieren und wird sagen, ich tät's drin, ich tät die Nummer favorisieren. Weil zunächst redet man davon, dass man favorisiert. Und dann, wenn wir das also gemacht haben, also und auf euch gehört haben, weil dann ist quasi dieses Live-Album nicht nur von uns zusammengestellt und auch nicht von einem Produzenten, sondern von euch quasi. Also von uns gemeinsam. Da sind die Fans dabei, ne? Ich finde, das ist eine gute Idee, oder? Das ist eine gute Idee. Und am Schluss dann werden wir haben, ich sag einmal, im Idealfall ein paar Lieder doppelt, dreifach, nicht? Von mehreren Aufnahmen. Wird sich so ergeben, ja. Und dann müssen wir uns halt entscheiden, dann welche nehmen wir. Und da noch einmal dann eine Entscheidung, ja. Genau. Und da gibt's dann auch wieder Mitspracherecht unserer Fans. Und ich find das insofern interessant, weil man dann erstens einmal für die, die es interessiert, dass die mitkriegen, warum schließen wir etwas aus oder nicht. Und zum anderen ist für uns interessant, ist, weil es ja wer hört, der nicht wir sind. Und wo wir dann vielleicht sagen, ich weiß nicht, die Nummer, die Aufnahme, ich weiß nicht, die liegt mir nicht, die taugt mir nicht, ich glaub, das ist nix. Und jetzt schreien dann vielleicht ein paar Leute, na, wieso, das ist ja leiwand und hin und her. Also ich glaub, dass das wirklich ein gegenseitig befruchtender Prozess sein kann. Das hast du schön gesagt. Wunderbar. Wunderbar. Mich selber gefreut, wie ich das gesagt hab. Wunderbar. Was haltet ihr davon? Bitte um eure kurze Rückmeldung, was ihr von der Idee haltet. Das tät mich wirklich. Schau, die Silvia Pietsch ist da, jawohl. Grüß dich Gott, servus. Jawohl, ich bin grad nicht reingekommen. Naja, jetzt bist du, ist wichtig. Sehr spannend, meint der Walter Longauer. Schau, Wildcat ist auch da. Wildcat spät. Wir haben heute schon auf Wunsch das Vogerl gespielt. Nichtsdestotrotz ein Hurra an die Nymphensittiche Sunny und Mutzi. Die einzigen Nymphensittiche, die auch Sechzehner Buam-Fans sind. Jawohl. So, pass auf. Natascha Sperk schreibt, was schreibt sie denn? Danke allen, die sich bei der Sechzehnerbescherung gemeldet haben. Jawohl, wir wachsen. So, super Sache, super Sache. Wir wachsen für unsere Buben. Erster Original- und internationaler Sechzehner Buam Fanclub. Unbedingt. Und möchte ich da gleich nochmal das einspielen. Wer von euch Lust und Laune hat, hoppala, hoppala, ui, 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 Sechzehner Buam Fan offiziell zu werden. Es befindet sich ein Club, dank Natascha Sperk in dem Fall und Roland Sperk, befindet sich ein Fanclub der 16er Buben, die 16er Partie in Gründung. Wir sind da natürlich nicht dabei, also wir sind nur, wie soll ich sagen, Beobachtende. Naja, wir lassen uns einspannen. Wir lassen uns einspannen vom Verein, sind aber natürlich keine Mitglieder, weil wir keine Fans von uns sind, sondern wir sind ja die 16er. Daher ist es so. Und ja, und wir dann einmal konsolidieren, mehr oder weniger zusammensuchen, zusammenfinden, wie viel sind wir und so weiter. Der Verein wird, ich sage mal, in den nächsten ein, zwei Monaten gegründet werden. Und dann werden wir halt schauen, irgendwann werden wir so eine Art Gründungstreffen machen. Und dann schauen wir mal weiter, was passiert. Aber meldet euch einmal bitte beim Roland Sperg, wenn ihr Lust und Laune habt, dabei zu sein. Keine Angst, es wird kein Vermögen kosten oder sonst was oder sonstige Dinge. Es wird auch niemand gebissen oder so. Nein, also nein, im Grunde. Im Gegenteil, nicht? Es könnte lediglich sein, dass halt bei etwaigen Zusammenkünften mehr getrunken wird als vorgehabt. Aber ja, das kennen wir ja auch alles. Also auf jeden Fall, ja, tät mer uns freuen, wanns euch da üppig meldet beim Roland Sperg, das rennt eh durch, und wer das jetzt noch nicht gemerkt hat oder sonst was, ihr könnt natürlich auch uns schreiben, auf allen Wegen, auf allen Kanälen. Überall bitte, ja. Ich tät auch gern dabei sein, hab übersehen oder weiß jetzt nicht, wie heißt der Name, der Weihviertler da. Ich leite das gerne weiter an den Roland. So machen wir das. Jawohl. Das tät uns freuen, wanns dabei seid. Wirklich wahr, leibende Geschichte und wir haben schon einige Ideen. Also wir, Roland und wir haben schon ein paar, einige Ideen, was wir dann da machen können. Das ist dann wirklich exklusiv natürlich für den Fanclub. Also da gibt's schon eine gute Sache. So. Was haben wir da? Der Paul Hartmann meint, das ist eine gute Idee. Finde ich eine gute Idee, sagt der Fritzl Starkus. Eine super Idee, Rudi Korbes, weit geht's, sorry, bin irgendwie auf der Couch eingenickt. Da soll nichts Schlimmeres passieren, bitte, ne? Ja, Hauptsache, du bist jetzt dabei. Du bist aufgewacht, das ist wichtig, ne? Einschlafen tun wir alle mal, aufwachen, aufwachen, ne? Das muss man. Das ist wichtig. Der Markus Volker meint auch, die Idee ist leiwand. Wie waren die letzten Aufnahmen beim Taschler? Beim Tischler ist leiwand, die Autokorrektur ist wirklich. Autokorrektur ist ein Wahnsinn, ja. Die letzten Aufnahmen beim Taschler, na ja. Wir werden sie nicht verwenden können, das weiß ich jetzt schon. Wieso? Was ich reingehört hab. Wieso? Wird wahrscheinlich nicht werden. Man hört schon die Nebengeräusche. Ein Tisch, aber man darf ja nicht vergessen, man kann sie auch bearbeiten. Man kann es bearbeiten, aber das. Und es kommt darauf an, ob es wirklich bei jedem Lied so störend ist. Man muss Man muss komplett durchhören. Na, freilich muss man es. Wir dürfen es nicht zu früh aushören. Nicht zu früh aushören, und es ist natürlich die erste wirkliche Aufnahme beim Taschler. Genau. Die Wahrscheinlichkeit, dass da was da, aber ja, es reicht ja, wenn wir feststellen, hörst, da ist ein Lied dabei, das ist wirklich gut, das könnte man eigentlich schon mal nehmen. Aber wir sammeln ja jetzt einmal und dann, wenn wir im nächsten Jahr, also wenn wir dann dieses Jahr abgeschlossen haben, dann werden wir einfach diese Sammlung an Liedern, wo halt hoffentlich ein paar rauskommen. Ja. Nicht? Ich mein, du, ganz ehrlich, wenn keine, aber wenn nichts dabei ist, ist nicht anzunehmen. Aber nein, was weiß man? Aber was weiß man, ja. Und dann werden wir wieder einen Livestream und dann werden wir einfach entscheiden gemeinsam, was wir da machen. Ne? Paul Abraham, jawohl, ist schon dabei. Paul Artmann meinst? Artmann, ja. Abraham. Nein, ich nur auch. Nein, nein, Artmann, ja. Der Paul Abraham. Ja. Ach Leute, kauft beim Trödler Abraham. Gibt's auch nicht das Lied? Paul Abraham, war ein Komponist und Arrangeur. Wirklich wahr? Ja. Interessante Idee, wär ich nie drauf gekommen. Jofze, weißt eh. Weißt eh. Wir sind ja der Think Tank der 16er Buam. Auch, nicht? Also, weil wir sind auch diese, aber wir arbeiten an Welt. Rudi Korbes meint auch, super Idee, sehr gute Idee, Fanclub-Edition quasi, 16er Partie Edition. Peter Brachtel, Weltklasse. Ja, also das, glaube ich, werte ich jetzt wirklich als Zustimmung. Das werden wir so machen. Wir haben uns das schon angeschaut, technisch ist es machbar. Machbar, ja. Uns fehlt noch ganz konkret Zubehör, dass wir beide mit einem, ein kleines Zubehör mit einem Kopfhörer arbeiten können. Das ist eigentlich alles. Sonst hätten wir es morgen schon, aber ja, das war jetzt so kurzfristig. Und jetzt ist die nächste Frage. Freunde, da müssen Sie uns jetzt auch helfen. Da müssen Sie uns jetzt auch helfen. Was? Eine Live-Aufnahme ist keine Studioaufnahme. Ja, eh. Aber trotzdem muss man jetzt schauen, ist die Nummer jetzt gut, ist leiwand. In erster Linie natürlich vom Spielerischen und dann natürlich auch, Wann jetzt wirklich extreme Neben-, also extrem. Und es ist halt so, dass das Mikro, das war halt bei einem Tisch zum Beispiel und die waren Edelleut, denen hat das voll taugt, aber sie haben halt auch mitunter recht laut dazwischen sich über andere Dinge unterhalten, muss ich ganz ehrlich sagen. Ja, ich war dann schon ziemlich angespeist. Und das dauert bei mir sehr lange. Ja. Kurzfristiger dann einmal, nicht? Da hab ich dann schon mal gesagt, was ist, interessiert euch das, was wir zwei machen, oder wollt ihr euch nur unterhalten, dann geht's bitte raus. Ja, das ist selten bei mir, nicht? Aber das hab ich dann schon sagen müssen. Ja, ja, das war dann schon höflichst, natürlich. Höflich. Dann waren sie eh bei einem Lied ruhiger. Dann waren sie eh bei einem Lied ruhig, ja. Aber nichtsdestotrotz, und man darf nicht vergessen, man kann es bearbeiten. Also Nebengeräusche grundsätzlich stören nicht. Es darf halt nicht in den Vordergrund rutschen. Ne? Das ist das Einzige. Aber es geht vor allem natürlich auch um das, spielen wir gut, spielen wir gut, ist die Stimmung, passt das kommt Gesamt, Atmosphäre um, ja. Um das geht's. Und da ist natürlich leiwand, wenn viele dabei sind. Ja. Ich glaube sehr wohl, dass auch wir als Zuhörer und Zuschauer uns einbringen sollen gegen eine gewisse Betriebsblindheit. Jawohl, bravo, Georg Scheurer. Jawohl. Der Christoph Acker probiert's nochmal, einmalig. Na, aber wir werden das testen. Aber jetzt da probieren dann die Hund. Bravo, Christoph Acker, bravo, Franz Brandwein. Du, und jetzt kommt die nächste wichtige Frage: Wann sollen wir diese Livestreams machen? Wir haben uns jetzt überlegt, ein Sonntag untertags wird wahrscheinlich am gscheitesten sein. Aber Sonntagnachmittag wahrscheinlich. Sonntagnachmittag, weil Samstag ist insofern blöd, weil da spielen wir dann oft auch, nicht? Ja. Sonntagnachmittag. Ein Sonntagnachmittag, das war doch statt Kaffee und Kuchen. Sonntagnachmittag um 16 Uhr. Wenn wir, ich mein, da haben wir 3 Stunden. Das werden nur 2 Stunden werden wahrscheinlich. Ja, ja, das kommt drauf an. Kommt drauf an, alles passt einmal, dann können schon 3 Stunden auch sein. Ne? Was haltet ihr davon? Macht's auch ein Vinyl, das wäre klasse, sagt Alfred Schanzer. Der nächste. Ja, die Idee besteht schon, ist eine Kostenfrage. Kostenfrage, ja. Also wir haben sicherlich mittlerweile, ich tät einmal sagen, wir täten aktuell wahrscheinlich 20, 30 Platten loswerden. Mit dem, was der Roland Speer gesagt hat, der nimmt eh gleich 30 schon allein, hat er gesagt, nicht? Ja. Ja, aber ich sag einmal, es hängt davon ab. Wir werden, also wenn, dann machen wir sicher nicht die gleiche Platten. Nein, sondern einen Auszug davon. Also, naja, oder halt andere Aufnahmen. Je nachdem, ja. Wobei manche werden so gut sein, die wollen wir wahrscheinlich dann auf dem Vinyl auch haben. Entweder das oder wir nehmen quasi die Outtakes, also die, was in die Favoritenreihe geschafft haben, aber nicht auf die CD. Ja. Wäre auch eine Idee, aber das ist wieder eine andere Geschichte. Wie gesagt, das ist ja wirklich ein Kostenfaktor, weil wenn wir 100 machen lassen und da kostet dann eine 40 Euro im Verkauf oder was, oder im Einkauf schon, es ist, ja, ne, ein Blödsinn, ne? Also, aber ich sag einmal so, die Idee, der Plan oder das Vorhaben, ja, das besteht. Für meine Person soll der Musiker an erster Stelle sein, Sylvia Beach, jawohl. Aber es ist halt so, der Musiker ist dann nicht an der ersten Stelle, wenn die Nebengeräusche, also die, da red ich jetzt nicht von einem Glasl scheppern oder von einem Besteck, da red ich jetzt wirklich, wenn Leute reden. Ja, und das ist wirklich mehr als deutlich zu hören, wenn die grad reden drüber, weiß ich nicht, welche Straßenbahn das da erwischt haben oder sonst was, dann steht eben der Musiker nicht mehr im Vordergrund, dann muss man so eine Aufnahme schmeißen. Das ist halt das Risiko bei Live-Konzerten. Das ist so. Aber wir haben die Möglichkeit gehabt, also die zwei Ideen haben wir gehabt. Wir machen ein Live-Konzert, professionellst aufgenommen und als solches auch deklariert. Da musst zwei oder drei Live-Konzerte hintereinander machen, wo du dann das Beste rausholst. Aber dann ist es zwar live, aber es ist trotzdem, es ist ein, es ist wieder eine Studioaufnahme eigentlich. Und auch von den Leuten her, ne? Es wird wieder vom Gefühl her eine Studioaufnahme mit Live-Publikum halt, sozusagen, ne? Das ist, eben, ja, da weiß jeder, das Publikum, das kommt, ist gebrieft, wie man sagt, nicht, auf Neudeutsch. Da Kabeln herum, Mikrofone stehen herum. So viel und dann ist jeder ein bisschen gehemmter natürlich vom Publikum her. Also das ist anders. Dann wird's nicht so. Und ich rede jetzt davon, dass wir gesagt haben, wir wollen eigentlich, wenn, dann beim Heurigen, konkret beim Taschler. Wo wir wirklich unplugged spielen, wo wir unplugged spielen im kleinen Raum und so, da. Und da geht's schon platztechnisch gar nicht mit Mikrofonen und dergleichen. Und das heißt, wir haben gesagt, wir müssen die zweite Variante nehmen. Wir schneiden einfach mit, was es Zeug hält. Also sprich, in dem Fall halt jetzt 10 Konzerte beim Taschler werden mitgeschnitten und hoffen, dass wir daraus, aus diesen 10 Aufnahmen auch irgendwas rauskriegen, was ma verwenden kennen. Das is, weil's eben dann, weil da is lediglich so a Aufnahmegerät steht da, net das, was ma uns extra dafür besorgt haben. Ja, genau, das Tascam Portacapture X8. Richtig. Kann ma ruhig sagen. Kann ma sagen. Kann ma sagen. Ist ja kein Ding. Kann ma sagen. Wir haben's ja zahlt, ne? Ja, richtig. Ja. Dank Franz M. Franz M., ja. Und Isabella M. haben wir da eine würdige, wie sagt man da, eine würdige Unterstützung bekommen, dass eigentlich das zahlt worden ist. Ja, also Dankeschön dafür. Und das Gerät ist relativ klein, hat aber dennoch eine sehr, sehr, sehr gute Qualifikation für solche Konzerte. Und das lassen wir einfach mitrennen. Das stört niemanden. In dem Fall hat's den Tisch zu wenig gestört, sozusagen. Ja, man hat's fast net gesehen, obwohl's genau oben angehängt ist, am Luster. Der Rudi Korbi sagt, es war, wie du gesagt hast, wollt ihr eine Gegenveranstaltung, dann bitte draußen. So hab ich gesagt, ja. Ja, ja. Oh, schau her, 5 Euro vom Wildcats, seid net Mutzi, sind jetzt auch wach. Weltklasse, Wildcat. Jawohl, danke schön. Sehr zum Wohle. Sehr zum Wohle, auf die Wildcat, jawohl. Und natürlich auf Sani und Mutzi. Ganz leiwand. So, jetzt müssen wir schauen, was da Lautstärke geht, Peppel geht dazwischen. Da nimmt es halt nur euch auf. Nein, das soll ja auch nicht nur uns aufnehmen. Und das ist eh schon ausgerichtet auf uns, aber es nutzt ja nichts. Also wenn du jetzt sagst, egal wie super und toll und der das alles ausschneidet, erstens wollen wir ja das Publikum mit drinnen haben. Zweitens, wenn wir jetzt auch dort sitzen, da ist das Aufnahmegerät und da unterhalten sich Leute, das kann kein Gerät ausschneiden. Das wäre, weil beim Daschl ist sogar, dass sogar hinter uns noch Leute sitzen. Also wir sitzen da schon wirklich drinnen, ne? Ja. Richtig. Ludwig Sass geschlafen, gute Nacht, jawohl, Ludwig. Gute Nacht. Also ich tät's kaufen, natürlich mit Autogramm, Alfred Schwarzer, jawohl. Aber Austria Vinyl aus der Steiermark macht das. Ja, ja, ist das ja, was? Ja. Aber er macht ein Smiley mit Lachen dazu. Ist das, meinst, ernst gemeint? Die Austria Vinyl, das ist auch die größte in Österreich. Also das ist Ja, ja, ja. Silvia Beach meinte das auch nicht so. Dem Musiker sollte man zuhören. Silvia, das wissen wir. Die haben ein zweites Werk gebaut, das ist sehr richtig gemeint. Ja, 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 stimmt. Na, wir werden das schon, wir werden das schon. Ich hab da schon geschaut, also es war, ja, eine Kostenfrage. Für Vinyl schlagen gibt's 2 Jahre schweren Kerker. Also, schau, der Wolfs Biker und Tour TV ist auch dabei. Jawohl, servus, grüß dich. Snoop Dogg Dogg, ich sag's nicht. MTV Unplugged beim Daschl. Also, wenn's einmal MTV Unplugged mit den 16er Buam gibt, dann müssen wir irgendwas geschafft haben, von dem wir jetzt nichts. Aber wir spielen dann nämlich wirklich unplugged, weißt? Das ist nämlich das. Gut, ja, weil wir sonst von Haus aus unplugged. Nicht unplugged mit Mikrofon und mit akustischen Instrumenten, die aber auch angesteckt sind. Ne? Das ist ja bei MTV zum Teil ein bisschen so ein Schummel-Schummel unplugged, ja, nicht? Das ist aber, nein, es ist schon unplugged. Also ich weiß schon, was gemeint ist damit. Ja. Nicht? Ja, es ist. Ja. Matthias Gerold meint, hört sich alles sehr interessant an. Ja, danke schön, Matthias. Also wie gesagt, wir werden da schon, ich glaub schon, dass wir was rausbringen. Wir schneiden auch die Konzerte bei anderen mit. Ja, mit. Natürlich, das Gerät haben wir. Das ist fürs Gerät, das ist natürlich auch für die, wenn wir Kameraaufnahmen machen, natürlich haben wir da einen viel besseren Ton. Und natürlich auch zu Übungszwecken. Learning by doing geht's am Anfang sowieso, klar. Und dann werden wir schauen, aber wir werden das gemeinsam machen. Aber was noch keiner von euch geschrieben hat, das tät mir wirklich, bitte schreibt's rein. Jetzt schaut die Maggie, wir wissen, wie eng das beim Daschl ist. Jawohl, genau. Und das ist halt das Spannende. Das macht's aber, das macht dann auch den Charme aus, aber beim Spielen auch. Und bei den Aufnahmen dann auch, glaub ich. Aber es hat natürlich diesen Nachteil, wenn sich jetzt das Gerät und wenn sich die Leute direkt neben dem Gerät unterhalten, dann da hast du Pech, die Aufnahme kannst schmeißen. Wenn einer jetzt direkt neben dem Gerät sitzt und auf einmal sagt, sein Ding ist super oder Welt. Stört nicht. Das kann mitunter passend sein. Aber wenn die natürlich sich unterhalten, weil sie halt schon angesoffen sind. Ja. Burschensatz groß. Stadlmayr-Gruppe, ich weiß nicht, bei welcher Aufnahme, ich glaub, aus dem Schutzhaus Weidecker bei einer Nummer. Burschensatz groß. Ja. Stört überhaupt nicht. Bravo, Christoph Acker, na, du machst es schon richtig. Ja, na, mit in Slow Motion aufnehmen. Ah, ja, ja, genau, ja, ja. Dann hat man halt keinen Ton, ja. Das geht auch. Na, aber ich glaub, dass das eine leibende Geschichte wird. Aber jetzt brauchen wir von euch noch, und während wir spielen, bitten wir euch um einen kurzen Hinweis, wann so ein Armemonat war das. Das müssen wir uns halt dann immer schon mal spontan ausmachen, mehr oder weniger, wie es mit der Zeit ist. Aber wann wäre so ein Livestream? Am besten, am günstigsten, glaubt ihr, ja, Sonntagnachmittag. Wir sagen einmal Sonntagnachmittag. Sagen wir einmal, ja. Bestätigt das irgendwie oder macht's andere Vorschläge? Macht's andere Vorschläge? Tät mich wirklich interessieren. Ja. So, in der Zwischenzeit hauen wir was rein. Hauen wir was rein. Natürlich. Aber was? Aber was? Machen wir ein klein Taschel. Machen wir, jawohl. Ach so, ja, machen wir den, machen wir beide. Das war jetzt super. Wir beide gleichzeitig angefangen. Probieren wir das einmal. Pass einmal auf. Ja, warte mal. Jawohl. Dass der Klausi da morgen wieder neue Shorts bekommt. Chantal Schwarzbauer ist dahin. Pfiat di Gott, schön, dass du dabei warst. Gute Nacht. Hab gespendet, hoffe, das hat geklappt. Silvia Beach, na gut. Das ist natürlich eine Welt. Danke dafür, sehr zum Wohl. An Schmattes nehmen, hat sicher hingehaut, na was, wenn wir mitkriegen. So. Spiel du dein Nummer, ich spiel meine, das geht sich aus, pass auf. Glaub ich nicht. Okay, geht sich nicht aus. Nein, es geht sich nicht aus. Der erste Ton hat sich nicht, aber sonst schon nichts. Beim Taschler von dir. Jawohl. Jawohl, fangen wir so an. Jawohl, beim Taschler. Beim Taschler. Einmalige Nummer. Zum 10-jährigen Bestehen der Buschenschank Taschler vor 10 Jahren geschrieben. Jetzt weiß ma, dass ma schon 20 Minuten spielen. Ja. Ja. Mir kriegen einige Achtel eine. Ja, Wolf Biker Tour TV hat aa die Achtel eine, Isabella im Waldgate. Celia Beach, jawohl. Markus Volker, Walter Langauer, Uli Slonek. Jawohl, danke euch, danke euch, danke euch, danke euch. Sonntag ist gut, abends wär noch besser, sagt der Matthias Gerold. Ja, das bei mir geht nur Montag, Donnerstag. Naja, da geht's bei uns nicht. Montag geht's gar nicht, das ist klar. Montag geht nicht. Bawlatschen, Montag ist Bawlatschen, ja. Donnerstag spielen wir. Sehr viel. Sehr viel. Das ist nix, ja. Sonntag ist gut, sagt der Rudi Gorbis. Sonntagnachmittag mit Kuchen und Kaffee, ne, das war schon. Spielst du später noch Fiaker oder Schoß von der Mama, Susanne Faber, ne, da werden wir dann noch was spielen. Schauen wir noch. Aber jetzt machen wir noch, weil's dazu passt, machen wir noch in Taschler. Also, jawohl. Das ist ja nur das, man sagt der Taschler, nicht? Das Lied heißt Der Kleine in der Kirche. Aber ich hab's geschrieben natürlich für den Taschler Manfred, ja, genau, der ja auch ein Jazz-Fan ist und der eine große Schellack-Sammlung besitzt und sammelt weiterhin im Bereich Jazz und Wienerlied. Ganz leiwand. Und drum hab ich damals gesagt, ich schreib ein Lied für den Manfred, für den Taschler, ein Wienerlied, aber, also Wienerlied, aber es muss eigentlich eine Jazznummer sein. Damit beides, mit beides bedient, damit beides bedient ist. Genau, so ist es. Kleine in der Kirche vom Kahlenberger Dorf. Zwischen Nussberg und Donau, am Rande von Wien, da liegt a ganz a kleins Dörfl mit kleine Häuserl darin. Und klein in der Kirche ums Eck, da liegt die Buschenschank Taschler versteckt. Klein in der Kirche vom Kahlenberger Dorf, da liegt der Heiriger ganz still und klein. Der Wein ist herrlich und noch ehrlich, und Musikanten spielen dort aa die alten, echten Wiener Lieder vom Tod, vom Wein und von der alten Zeit. Drum findt man mich dort immer wieder und ich find dort Gemütlichkeit. Dort is noch nix neu und net modernisiert. Vom Essen das Beste findt man dort garantiert. Viel Frohsinn, Harmonie und viel Glick liegt drin, in der Buschenschank Taschler am Rande von Wien. Klein in der Kirche vom Kahlenberger Dorf, da liegt der Heiriger ganz still und klein. Der Wein ist herrlich und noch ehrlich, und Musikanten spielen dort aa die alten, echten Wiener Lieder vom Tod, vom Wein und von der alten Zeit. Drum findt man mich dort immer wieder und ich find dort Gemütlichkeit. Dann reißen Sie einmal die Gemütlichkeit an. der Kirche vom Kahlenberger Dorf, da liegt der Heiriger ganz still und klein. Der Wein is herrlich und noch ehrlich, und Musikanten spielen dort aa. Die alten echten Wiener Lieder vom Tod, vom Wein und von der alten Zeit. Drum findt man mich dort immer wieder. Und ich find dort Gemütlichkeit, Gemütlichkeit, und ich find dort Gemütlichkeit. Jawohl. Jawohl. Schön in der Kirche. Zwei Weltnummern, Rudi Korbes, dankeschön. Dankeschön. Was haben wir da? Wobei, oder? Leiwand war die zwei Taschen. Ich muss kurz einmal zum Ofen schauen. Schau mal zum Ofen. Ja. Ed von Schlesser, gute Nacht miteinanner. Bin dahin, danke, viel Spaß noch, pfiat di gut. Schön, dass du dabei warst. Jawohl, leiwand, ja, warte mal, wo bin ich denn da? Bin wieder online, der Wolfgang, jawohl, nach einem Ausfall. Hab heute ein 12 Jahre altes Video vom Lendner gefunden. Tee-Tanz mitten unter den Leuten, immer noch Weltklasse. Na, leiwand, Georg. Super. Walter Longeier is aa dahin. Longeier, Alter. Longauer. Walter Longauer, Jesus, na. Was ich an Blödsinn red. Schön war's. Für mich is aa Sperrstund heut. Gute Nacht. Schlaf gut, Walter, danke schön. Ja. Der Manni, Landtagstromer. Ja. Blutdruck war im Keller. Jesus, na, Wolfgang, hoffentlich geht's dir gut wieder. Hoff, du bist wieder fit. Ja. Danke an die Musiker Silvia Beach, Wolfs Biker Tour TV, Fritzl, Startguss, Markus, Volker, hauen eine die Achteln. Danke vielmals. So, pass auf, die Welt geht aa. Pass auf auf die, sagt die Isabella M., ja, unbedingt. Wolfgang, bitte. Hauptsach geht wieder. Das is wichtig. Trink a gern Schluck, dass der Blutdruck net so wieder in Keller geht, sondern dass er halt, dass er, weißt du, fit bleiben, gesund bleiben, an alle, das is wichtig. Vielen Dank, musste mich nur ein paar Minuten hinlegen. Das habe ich schon mein ganzes Leben lang. Wirklich wahr, na ja. Na gut, wenn du das eh schon kennst, dann ist das nicht so tragisch. Na gut, Freunde. Warte mal, also der Patrick fehlt ja. Der Patrick fehlt. Also auf jeden Fall werden wir das irgendwie machen, weil es wird wahrscheinlich ein Sonntag werden. Weil ganz ehrlich, jetzt haben wir, Montag geht eigentlich auf gar keinen Fall, weil da haben wir schon zwei Livestreams. Ganze Woche haben wir schon Livestreams. Samstag spielen wir natürlich viel. Und der Sonntag bietet sich an, natürlich, ja. Nachmittag oder späterer Nachmittag, der Abend, werden wir sehen. Aber ich glaub, das ist wirklich ein, und es ist noch einmal im Monat natürlich. Wir werden uns das immer ausmachen. Aber ich glaub, dass es wirklich eine gute Idee ist, einfach mit den Fans gemeinsam sowas zu produzieren. Warum nicht? Ich mein, ganz ehrlich. Nicht? Und ich mein, dann gibt's natürlich auch keine Ausrede, dass man sagt, man kauft es nicht. Na, taugt mir nicht. Die Platten, das könnt ihr nicht sagen, weil das ist Mitreden bei der Plattenproduktion ist natürlich gleichbedeutend mit einem Kaufzwang. Hab ich recht, Patrick, oder was? Jawohl, genau so schaut's aus. Ich glaub auch. Genau so schaut's aus. Na, wirklich, nicht? Ich meine, natürlich. Wo sind wir denn? Natürlich. Wo sind wir denn? Oder? Wo sind wir? Sind wir wo? Patrick, ich tät fast sagen, wir werden uns schon langsam zum Ende hinarbeiten, ne? Es ist kurz vor 10. Streams passen zwar scheinbar wieder. Muss auch ins Bett, die Daniela, jawohl. Jawohl. Ja. Gute Nacht, sagt der Christoph Acker. Ich tät sagen, wir lassen es auch gut sein. Wir haben morgen einen harten Tag vor uns. Ich hoffe, wir sehen uns morgen in der Früh vielleicht um 9 Uhr. Ja, tät mich freuen. Tät mich wirklich freuen. Ja. Nein, also, tät mich freuen, wenn's funktioniert. Shit, Chefschauer. Ja. Passt, ich freu mich drauf in der Früh. Aus Eibestal diesmal. Ja. Hoffentlich. Aus Eibestal. Aber bis dorthin können wir natürlich noch einen Ausruf von uns geben, nämlich: Herr Wirt, ein Vorschlag. Ein letztes Viertel. Der Wein war wunderbar. Es hat mich gefreut. Ja, spontane Neutexte. Nur für heute ist das das allerletzte Liedl. Weil jetzt wird's fürs Heimgehn langsam Zeit. Wir haben heut gesungen und viel gelacht, den Abend miteinander verbracht. Es ist a gewandt worden bei manchen Lied. Wir haben was getrunken und haben was gegessen, den Alltag miteinander vergessen. Doch sind wir ehrlich, wir werden schon langsam mied. Herr Wirt, ein Vorschlag. Ein letztes Viertel. Der Abend mit euch war wirklich leiwand, es hat uns sehr gefreut. Aber für heut singen wir das allerletzte Liedl, weil jetzt wird's fürs Heimgehn schon langsam Zeit. Und wie ich bei meinem letzten Viertel sitz, denk ich an meine blöden Witz, an die schönen Wiener Lieder und an die Gemütlichkeit. Wir haben heut geboascht und gesungen viel, nur gegen End wird's langsam still und so hat auch jede Stimmung ihre Zeit. Herr Wirt, ein Vorschlag. Ein allerletztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat uns gefreut. Aber für heut ist das das allerletzte Liedl. Weil jetzt wird's fürs Heimgehn langsam Zeit. Jetzt wird's fürs Heimgehn langsam Zeit. Jawohl. Pfiat euch Gott, meine Lieben, macht's es gut. Unbedingt und vielleicht bis morgen. Pfiat euch. Ich hoffe, pfiat euch.